Mir gfallt am Lebe dort, dass man viel willkommener isch und dass man viel, viel offener isch als hier. Ik ben James, ik ben 11 jaar oud en hartelijk welkom bij Mini Hei. Das bedeutet: Hallo, ich bin der James, ich bin 11 und herzlich willkommen bei Mini Hei. Ich bin James, ich bin 11, gehe in die 5. Klasse und ich erzähle heute über mein zweites Zuhause in Holland. Mein zweites Zuhause ist Holland und mein Vater kommt aus Rotterdam. Dort wohnen auch meine Grosseltern und mein Cousin. Holland befindet sich in der Region Europa. Es ist ziemlich nah an Deutschland. Holland ist eher mittelgroß, aber wenn man es neben der Schweiz vergleicht, ist es ein riesiges Land, hat doppelt so viele Einwohner, ist doppelt so groß. Die Landschaft von Holland ist eher flach und nicht gerade hügelig. Man ist frei, es hat grosse Flächen auf dem Land und meistens ist auch alles sehr nah zusammengebaut und das finde ich auch sehr, sehr gemütlich. Das Wetter in Holland ist wärmer als in der Schweiz, aber der Wind in Holland macht es viel, viel kälter. Und man denkt, es ist viel kälter und vielleicht regnet es auch ein bisschen mehr. Holland ist sehr bekannt für die Windmühlen und Holzpantoffeln und den Fluss und dem Meer. Das Velofahren gefällt mir in Holland sehr. Man hat mega viele Velowege und sehr viel entdecken für mit einem Velo. Das holländische Velo hat quasi zwei Gepäckträger für ein Körbchen und hinten Gepäckträger und hat Rücktrittbremse. Es hat keine Bremse zum Drücken. Mir gefällt am Leben dort, dass man viel willkommener ist und dass man viel, viel offener ist als hier. Holländisch ist nicht so eine schwierige Sprache, vor allem wenn man halt so deutsch ist und man kann die Sprache eigentlich relativ schnell lernen. Die Küche in Holland ist sehr berühmt wegen Fisch und Kroketjes. Es gibt nichts, was ich gar nicht gerne habe von Holland. Jetzt backen wir etwas Traditionelles Holländisches, Appeltaart. Wir tun die Äpfel und den Teig zusammenmischen und in eine Backform. Nachher backen wir den Kuchen für 1 Stunde backen. Man isst den Appeltaart zum Dessert. Man isst noch beim Kaffee trinken, wenn man zu Besuch kommt und man ein Festchen hat, bringt man den mit. Zum Schluss tun wir Puderzucker drüber. Ausser Familie ist Basketball das Wichtigste in meinem ganzen Leben. Basketball ist das Wichtigste in meinem Leben, weil ich kann mit anderen zusammenspielen, ich kann mit anderen zusammen gewinnen, ich kann neue Freundschaften kennenlernen, ich kann in andere Teams gehen, ich kann mit meinem Bruder und mit meinem Vater üben und ich kann auf jeden Basketballplatz gehen, überall. Ich will in die NBA kommen, aber wenn ich das Zeug nicht dazu habe, dann werde ich Musiker werden. Mit 2 habe ich angefangen zu trommeln auf der Pfanne. Als ich 5 geworden, wollte ich in Schlagzeugunterricht gehen. Und dann habe ich Schlagzeug bekommen, das ich daheim üben konnte. Mir würde gefallen, Musiker zu sein, weil ich vor Leuten auftreten kann und ich kann neue Menschen kennenlernen und ich kann vor grossen Stages auftreten, so wie RMB. Wenn ich in der Schweiz bin, vermisse ich am meisten meine Großmutter und meinen Opa in Holland. Holland ist nicht so ein exotisches Land, weil man kann die Sprache sehr schnell lernen kann. Es ist sehr nah hier vor der Schweiz und man sollte gerne mal dorthin reisen. Es ist cool, daran zu haben, weil man kann mehrsprachig sein, man hat mehr Verwandte, man hat zwei Länder zum Anschauen, man hat viel mehr zu entdecken und ja. Ich hoffe, die Folge hat euch gefallen, bei mir zu Hause. Und wenn ihr mehr sehen wollt, dann abonniert den Kanal.